Ihr habt es euch ja gewünscht und ich hatte auch selber mega Bock drauf. Endlich mal draußen kochen. Und wenn schon mal Schnee liegt, warum dann nicht gleich wirklich im Schnee? Und es gibt ein richtig geiles Feuertopf-Chili auf dem Kessel. Heizen wir das Ding mal auf. Ich habe ordentlich viel Hackfleisch, dann gibt es hier Chilischoten, Gemüse. Und das Gute ist, am Feuer friert man gar nicht. Ihr wisst ja, wie unfassbar gern ich draußen bin. Und auch bei diesen Temperaturen macht es einfach total Bock. Vor allem, wenn man so ein geiles Team hat. Söri, Alma, Team? Auch? Okay. So, ich habe jetzt hier schönes Rinderhack, das wird richtig knusprig angebraten. Genau wie meine Oberschenkel. Und ich schneide mal die Zwiebeln weiter. So, Zwiebelschalen können einfach rein. Das ist ja das Praktische. Vielleicht gibt es noch ein richtig schönes Raucharoma. So, das ist von Söri. Sein Rührer aus Namibia. Genau das Richtige. Boah, ich finde es so geil draußen zu sein, ey. Bei jedem Wetter. Dann habe ich hier natürlich Knoblauch. Ohne Knoblauch geht es ja nicht. Vor allem nicht, wenn man ein geiles Chili macht. Gibt mir beim Schneiden auch nicht allzu große Mühe. Wir sind ja draußen, das verkocht eh alles. Ich habe hier ein Suppengemüse. Das heißt ein bisschen Lauch. Auch einfach grob runterschneiden. Waschen können wir ihn heute nicht drin. Aber ich denke, so ein bisschen Erde ist nicht so schlimm. Übrigens, dicker Shoutout an die Wasserskianlage Wet n Wild, dass wir hier drehen dürfen. Im Sommer fahrt auf jeden Fall vorbei. Hier kann man richtig gut wakeboarden. Also ich nicht, aber Leute, die es können. So, wenn das Hackfleisch schön krümelig ist, kommen die Zwiebeln, der Knoblauch und der Lauch dazu. Okay, was haben wir noch? Aus dem Suppengemüse sind hier noch schöne Möhren. Die habe ich gewaschen, geschält sind sie nicht. Auch wurscht. Die werden jetzt in schöne Würfelchen geschnitten. Wichtig ist, dass wir immer Holz nachlegen, damit das Ganze nicht ausgeht und das Feuer schön am Kessel ist. Seht zu, dass ihr schön hartes Holz nehmt und trocken muss es sein, weil sonst brennt nämlich nichts. Karotten mit rein. Ich habe Kartoffeln, die machen schön satt. Und dann müsst ihr euch auch wirklich keine Mühe geben. Wir sind hier nicht in der Haute Cuisine. Einfach grob schneiden, sodass sie nachher auf den Löffel passen. Es ist jetzt heiß. Verdammte Axt. Eine Seite ist erfroren bei mir und eine Seite ist verbrannt. Ich kann es euch ja schon mal verraten, ich plane ein Outdoor-Camping-Kochbuch. Nächstes Jahr im Frühjahr kommt es raus und dann könnt ihr all diese Rezepte nachkochen und noch viel mehr. Das Gute bei diesen ganzen Zutaten ist, dass sie auch ordentlich lange haltbar sind. Also Kartoffeln, Möhren, Sellerie. Gerade im Sommer, wenn ihr keinen Kühlschrank habt, so wie hier, einen ganz großen, ist das ein gutes Gericht zum Campen. Ich schneide jetzt noch ein bisschen Sellerie. Ich finde den Geschmack mega lecker. Außerdem ist es im Suppengemüse serienmäßig dabei. Was geht? Hast du Bock? Chili con carne? Ich glaube ja. Und auch beim Sellerie gebe ich mir recht wenig Mühe. Und rein. Fast hätte ich das Wichtigste vergessen für mein Chili. Und zwar Chilischoten. Bei der Kälte kann man es ja richtig schön hot machen. Deswegen nehme ich 2 ganze. Außerdem wird es ja auch ein großer Eintopf. Das ist richtig geil, wie das Feuer wirklich gute Röstaromen produziert. Ihr könnt sehen, hier ist das Fleisch richtig knusprig angebraten. Ich habe noch eine Paprika. Ist ja auch wirklich ein Gericht, was man auch zu Hause kochen kann. Ich wollte euch eigentlich auch zeigen, wie ich meinen Chili ähnlich auch zu Hause machen würde. Vielleicht würde ich die Sachen ein bisschen akkurater schneiden. Aber die gleiche Menge an Gemüse und auch ohne Mais, weil ich hasse Mais aus der Dose. Ich habe mir zu Hause schon eine Gewürzmischung gemacht. Zimt, Kreuzkümmel, Oregano und geräucherte Paprika, damit ich nicht alles mitschleppen muss. Das wird auch noch kurz mit angeröstet. Das sieht jetzt viel aus, aber
Auch wenn wir draußen sind, soll das Ganze richtig lecker schmecken. So, wir brauchen Flüssigkeit. Und zwar habe ich hier passierte Tomaten. Tschuck. Jetzt habe ich noch ein paar Bohnen, klassisch fürs Chili. Und zwar mag ich nicht nur rote, sondern auch weiße. Ich finde, es macht es ein bisschen edler, wenn auch noch weiße Bohnen dabei sind. Aber rote brauchen wir natürlich trotzdem. So, rein. Boah, das sieht schon so mega lecker aus. Und das duftet nach diesen ganzen Gewürzen und dem Hack. Boah. Jetzt ein bisschen Wasser. Also ich sage ja immer, wenn es bunt aussieht, schmeckt es auch bunt. Und das sieht tatsächlich auch schon richtig bunt aus. Mega schön. Wie immer bei Tomate ein bisschen Zucker. Dann, Leute, ihr glaubt es nicht, Söri hat mir eine Pfeffermühle gekauft und zwar so eine große, damit ich sie nie wieder verlieren kann. Oh, und hier läuft Sören. Oh. Passt überhaupt nicht in meine Küche. Ist riesig. Aber genau das Richtige fürs Camping. Hauptsache ihr habt eine riesige Pfeffermühle dabei. Oh Mann. Und natürlich noch reichlich Salz. Wenn ihr habt, könnt ihr natürlich auch ein bisschen Gemüsebrühe nehmen, statt Wasser. Aber heute muss es bei mir draußen so funktionieren. So, und jetzt die Beine richtig breit machen. Ich nun wieder. Damit das ganze Ding auf die Glut kommt. So, mein Chili ist endlich fertig. Oh, wie lecker das ist. Das Wetter zieht auch ganz schön an hier, ey. Gleich kommt der Schneesturm. Ich habe noch einen Klecks Creme Fraiche, was man halt so hat beim Outdoor-Kochen. Und der ganz berühmte Outdoor-Koriander. Schmeckt auch ohne, aber sieht einfach gut aus. Und ich liebe Koriander. Dazu dieses köstliche Pfannenbrot. Leute, ich habe so Bock, das zu probieren. So, jetzt darf ich endlich kosten. Also ich weiß nicht, ob es am Chili liegt, dass das Rezept einfach mega gut ist oder ob es mir einfach draußen viel, viel besser schmeckt. Aber das ist wirklich eine der leckersten Sachen, die ich in diesem Jahr gegessen habe. Ich hoffe sehr, dass ihr ganz viel Lust habt, das nachzumachen. Und wenn es euch gefallen hat, lasst mir doch gerne einen Daumen nach oben da. Ich sage Tschüss, bis zum nächsten Mal. Ey, ist mein Essen! Draußen ist es einfach schöner, oder Alma?